Ja, hallo meine Lieben, ich bin der Neue hier im Sender. Ich bin Professor Dr. Oberschlau und ich begleite euch ab sofort durch den Abend. Ach so, du machst hier gerade Werbung für unsere neue Sendung. Ja, na sicher mache ich Ja, das. nee, Du machst das ist ja schon nicht. richtig. Ja. Ab sofort sind Herr Professor Dr. Oberschlau und ich am Abend für eure Unterhaltung zuständig. Ja, Von Montag bis Freitag ab 18 Uhr bei The Sound of GFM. Und wir bringen euch das Beste der Musik, den Feierabend-Hitmix wie immer. Und The Sound of GFM Comedy gibt es bei uns immer die neuesten Folgen zu hören. Und außerdem, der Professor erklärt uns die wichtigen Themen des Alltags. www.thesoundofgfm.de. Naja, Herr Professor, du musst mich ja schon erstmal ausreden lassen, bevor du unsere Internetadresse bekannt gibst. Ja, und wer hier nicht reinhört, sollte direkt nach dem Feierabend einfach schlafen gehen. Also hört rein! www.thesoundofgfm.de. Die Feierabendshow von Montag bis Freitag ab 18 Uhr. Das haben wir gut geübt, ne?